Darf ich Joy-Cons bitte? Joy-Cons. Joy-Cons. Joy-Con. Okay, mal schnell. Mit dem fliegenden Falken. Warte, so. Nein, ich will keins runter. Oh. Das ist, Ich habe das Leben schon das drin. gehört Das nicht zu der Leben Folge. drin. Das gehört schon dazu. Okay, Herzlich willkommen. Hallo miteinander. Ah, ich wollte cool dastehen, ist wieder Der nichts. Chris auf der Suche nach einem perfekten Spot. Ich will nicht runter. Ah. Ah. Ich habe es aber auch nicht gesehen. Mir wäre das genauso passiert. Ja. Hallo miteinander, wir ignorieren jetzt die letzten 30 Sekunden von dem Playthrough. So, das sieht ein bisschen Oh. besser aus. Wieso habe ich eigentlich kein Schild ausgerüstet? Wenn ich den letzten kaputt gemacht habe. Ah, Raffi. Es hat geil ausgesehen. Ja, es war super gewesen, gerade da drin. Ah nein, den haben wir schon eingesammelt. Das Haben wir heisst, schon es gibt drin? nicht mehr. Yep. Also, Okay, wir setzen auf ich würde Herz. sagen Herz, ja. Definitiv. Definitiv. Wow. Chips Cola. Ah, okay, kannst du noch eine Cola haben? Hast du noch ein Dösli? Also, warte schon. Ja. Ja. Dann wir ein bisschen beten da. He? Bitte, liebe Steinstatue. Und wir wissen nicht, wer du bist. Wir haben alles vergessen. Ja. Was meinst du, hat der... Zeichen der Bewährung. Wow, das tönt dumm. Ich habe bitte Herzen. Ja, bitte. Hat echt der Link da Skyward Sword gespielt? Was meinst du? Wahrscheinlich nicht. Meinst du nicht? Hat der kein Nintendo Wii gehabt? Ich glaube, sie haben nur schon Mühe mit dem Strom da. Aha, ja. Du, vielleicht gibt's Höchstens, sie Magie. würden das, was die Guardians antreibt und die ganze Shikra-okkulte Technologie, die die haben, wird das sicher. Ja. Das wäre möglich. Ja. Also Skeptischer so, Blick. Magie. Der alte Mann kann klettern. Und er hat gerade einen Furz abgelassen. Ja, Hast du das die kann man Grünwurzel sagen, er gesehen? stinkt ein bisschen, hä? Ist einfach so ein sauer Tüftchen uns entgegengekommen Oh jetzt gerade. Mann, es nimmt immer mehr an Qualität ab. Ja. Man könnte fast meinen, der Andi sei dabei. Stimmt, den haben wir jetzt vergessen. Ja. Ja. Stamina! Ah. Macht nichts. Beim Ah, ja, Leiterklettern stimmt, ja. macht es nichts. Sonst Voll klettern strange, nicht ja, so gut. was soll der Scheiß? Ich meine, entweder Schon ganz gut. oder gar nicht. Ja, Also, das ist gar nichts. Oh. Ist alles gut. Alles ist okay. Alles wird gut, glaube mir. Wir Haben wir Überlebenden, nicht im geben Trailer nicht gesehen, auf. gehabt, wie er da die Dings hochgeklettert ist? Wer? Der Linke da. Ja, das kann sein, ja. Und das habe ich nur schon das habe ich cool gefunden. Ja. Was machst du da genau? Ich, Hast du da aber einen Krog oder irgendetwas? ein Krocke. Ein Krog, ein Krog. Gibt's die überhaupt da schon? Klar. Sobald du den ersten gefunden hast. Kommen sie alle? Ja, nein, eigentlich spielt es keine Rolle, welcher das der erste ist, den du findest. Wieso nicht? Siehst du, schau, es glitzert ja. Ah! Der erste gibt dir einfach ein bisschen längeren Text und dann nachher. Okay, so Zeugs, die man skippen könnte. Genau. Das heisst, sobald wir den da haben, ist es erledigt. Und da die Folge eh nicht wahnsinnig lang sollte werden eigentlich. Und Oh, wow. untersuchen. Hallo! Oh, was ist denn das für ein komischer Blattgesicht-Dings? Bla bla bla. Was, wie? Kannst du mich etwa sehen, ja? Maronus. Hi, Maronu. Wow. Was? Ja, im Englischen heißt er. Ich weiß es nicht mehr. Maronus. Wow! App Zoo, das ist nicht, was ich Oh wollte. Mann! Wieso ist jetzt der so hure weit gesprungen? Einfach fallen lassen, habe ich wollen. Der Raffi ist die schuld. Ich bin mich echt nicht mehr an das Game gewöhnt. Ich hätte mich vorbereiten. Vielleicht eine Stunde oder zwei spielen oder drei. Ich finde es ein bisschen schwach. Ich finde das Gesicht ein bisschen schwach. Das braucht Du man kommst nicht. immer mit dem Gesicht. Ja, weil das ein fantastischer Comeback ist, den du immer brauchen kannst. Nein, ich finde es so ein bisschen irgendein. Ich meine, wir könnten einen Counter einstellen oder so, mal die ganzen Dings durchzählen. Ja, ich glaub, bin der, der das Zeug editiert. Von dem her. Ma, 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 ma. Alles Ich bin ein Schauspieler, der einen alten Mann spielt, aber ich bin erst 35. Bosphoramus. Im Englischen heißt er Bosphoramus. Bosphoramus. Oh, wow, Digga. Ach, das ist echt Also so dick bin ich ein nicht. bisschen zusammen kennst du dich. Nein, es ist nicht nötig. Das ist nicht. Können wir das da skippen? Sollen wir skippen? Nein, ja, Ja, nein. Ja. Schon. Ja, ist der König, seine Tochter ist Prinzessin Zelda, gefangen von der Verheerung Ah, mal, Ganon, oh, ups. Entdeckt die Welt, find dich selber, eine kurze Cutscene, ja. Lebe deinen Traum. Du wirst unbesiegbar Also, sein. nicht, dass ihr meint, dass wir das nicht ehren würden oder schätzen Oh, würden, weil absolut. uns sind Gopfdami die Haare bis in die Ritzen aber aufgestanden und haben nicht mehr können, wo wir das gesehen haben, aber wir haben es gesehen. Aber ich muss mich zusammennehmen. Du, ja. Du benutzt du Wörter wie Ritzen. Ja, Entschuldigung. Oder liegt es du einfach bist daran, auch- dass ich da der ruhige, der Stein bin in der Brandung vom guten Geschmack und einfach schauen muss, dass wir Geschmack. Im Normalfall und schauen muss, dass wir uns nicht zu weit entfernen von einem guten Geschmack. Das ist der Geschmack, das ist der Geschmack. Und der Geschmack. Ja. Ja. Bla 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 bla. Blö, blö, blö. Easy, ciao. Nein, wir lieben das Spiel, wir lieben Zelda, wir lieben alles, aber In dem Playthrough geht es jetzt nicht um die es Story. geht einfach nur um die Härte. Genau. Und um uns. Wie Es ist hart wir sind. Es ist wie ein schwuler Porno. Oh, Es geht nicht um die Story. Es geht nur um die Härte. Badum. Nein. Ding. Ding. Ich distanziere mich ganz klar von dieser letzten Aussage. Wolltest du sagen, dass schwule Pornos nicht sollten Härte drin haben? Ich finde, ich möchte. Also nicht Du musst die nicht so, schauen wollen oder gut finden wollen. Nein, aber ich meine, hey. Findest du nicht, dass Schwule gute Pornos verdient haben? Doch. Aber ich finde, wenn wir zwei drüber reden, finde ich es nicht so angebracht. Oh ja. Ich meine, weißt du, was ich meine? Du musst nicht schwul sein, zum Vertreten, dass die auch gute Qualität verdienen. Ich kann einfach weiterspielen. Ja, irgendwie haben wir das jetzt müssen überbrücken. Okay, jetzt haben wir das Segel. Parasegel. Endlich. Okay, ich meine, okay, wenn wir nicht gerade wissen, was schnurren, schnurren wir über schwule Pornos. Ja, ist gut, okay. Bin Nein. ich dabei. Alles gut. Kann man irgendetwas Bla bla bla. Etwas Feminines einbringen jetzt, bitte? Lesbenporno? Nein, das ist nicht feminin. Was nicht? Du. Wir hören auf. Okay. Mach die Schatzkiste. Okay. Yes, nochmal ein Bogen. Yay! Und zwar ein- Einer, der keinen Platz hat. Ja, jetzt können wir einen von deinen Kackbögen wegschmeißen. Kackbögen. Und zwar. Oh, kriege ich irgendeinen mit Der- dem Tag. Ja, komm, der andere kann auch noch schießen. Nein. Impa die Weise. Da haben wir etwas Feminines. Feminims. Feminin. Feminin, feminin, feminin. Zeig mal den hohen Feminin, Gleiter. feminin. Ja, zeig ihn. Juhu, yeah, boy. So. Wir sollten einfach generell aufhören, so nach 4 Stunden aufzeichnen. Sollten wir nicht mehr aufzeichnen. Wie es primitiv wird. Und wir haben nicht mal Alkohol getrunken heute. Nicht, dass wir Alkohol würden unterstützen, aber wir finden es super geil. Bomba, Bomba, Bomba. Ja, ich bin dran. Bomba, Bomba, Bomba. Ja! Geronimo! Batz, easy, ciao. Ich liebe das Game. Huh. Ah, endlich. Ah, ohne den hohen Gleiter ist das Game gar nicht das gleiche. Das stimmt. So. Jetzt da vorne. Sollten wir dann noch irgendwo eine Schatzkiste haben? Ja. Irgendwo da auf einem von diesen Mauern müsste es noch eine haben. Ah, fuck. Dort bei dem anderen Schrein. Bei dem da. Sollte es noch eine haben, irgendwo da hinten. Okay. Die haben wir nicht geholt. Sollen wir die noch holen? Ja, Ja, es ist eh go nur ein get Stein it. drin oder irgend so etwas. Ja. Nein, stimmt nicht. Da ist, aha, ja, genau. Ich weiß, was da drin ist. Da hat es noch etwas Gutes drin, in dieser Kiste. Von dem her macht es schon noch Sinn, wenn wir die nachholen. Und danach schauen wir dann, dass wir ab dem Plateau runterkommen und fertig machen für heute. Jupp. Der hure Ladescreen ist einfach so, hey, vergiss es nicht. Du spielst im schwierigen Modus. Und es gibt kein Vergeben. Na, wo ist sie denn? Ah, da. Ah, da. Das beste Item. Achtung. Yay! Juhu. Bringt das doch nicht, damit sie ins weil es cool ist. Yes. Warte jetzt. Switch. Switch, Switch. Switch. Und wenn wir schon gerade da sind, hat es da unten noch den da. Der da. Den da. Der da dort. Der da. Und dann Easy, ciao. Ein Grog. Ja, ein Grog. Ja. Ui, du hast mich gefunden. Tschüssi. Ja, und ich auch. Hoppa. Und los, jetzt geht unser Abenteuer los. Richtig los. In die große, weite Welt. Schön. Irgendwo da hat es Das Königreich von Hyrule. In dem Fall nicht. Ich habe gemeint, da ist ein Buch, aber dann habe ich mich wohl geirrt. Geirrt. Der Geirrte, Verwirrte, Irre. Gut. Wir wollen ja, Ah, wir wollen da hin. und wir das sind noch immer ganz anders. Genau, aber das ist kein Problem. Und Was auch ist das das schaffen wir nicht in ein paar wenigen Der ist Minuten. neu. Ist der neu? Nein, der ist vorher schon da gewesen. Aber der kommt mir nicht bekannt Dort vor. hat doch nicht ganze neue Du, sie Gebäude haben fliegende reingeschrieben. Flossen und überall Zeugs Ja, aufgebaut, aber das ist schon easy da. Aber das So. ist ja. Wir müssen an diesem Berg dort vorbei. Und das machen wir auch in der nächsten Folge. Easy, ciao. Easy, ciao. Bye bye. Ade Messi. Heute zusammen. Macht's gut. Bis zur nächsten Folge. Wenn es wieder heisst Nerdy Birds spielen Zelda. Breath of the Wild. Auf der Switch.